Guten Tag! Oh mein Gott, ich habe schon so lange nicht mit dieser Kamera gefilmt. Und dann habe ich gemerkt, dass der Akku von der Kamera nicht geladen hat. Alter, f dich. Heute und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Yes, es gibt wieder mal einen Vlog, weil heute ist der Swiss Influencer Award. Auf jeden Fall, ich bin auch nominiert. Und zwar in der Kategorie Lifestyle. Und ich bin auch mega, mega hyped auf den Abend. Also ehrlich gesagt, es ist mir auch mega egal, wenn ich jetzt nicht gewinnen würde. Ich freue mich einfach allgemein auf den Abend, dass ich da dabei sein darf. Auf jeden Fall, ich nehme euch jetzt auch bei dem Ganzen mit und zeige euch so ein bisschen, was abgeht, was ich so erlebt habe. Wir fangen gleich mal an mit dem Styling, weil ich habe in einer halben Stunde einen Termin beim Coiffeur und für die, die mich ein bisschen länger verfolgen, die wissen, ich bin noch nie beim Coiffeur gewesen. Und ich lasse sie mir stylen. Auf jeden Fall, ich nehme euch auch da mit. Ich hole jetzt meine Schwester von der Schule ab und dann geht's los. So, fertig. Alter, ich sehe aus wie eine Prinzessin. Und jetzt muss ich mich noch heim gehen schminken und Outfit ready machen. Und ja, ich habe gedacht, ich erspare euch jetzt auch mal die ganzen Schminkvideos. So, ich bin ready. Meine Eltern auch, peace. Und wir stressen jetzt gerade auf den Bahnhof, weil unser Bus absolut nicht fährt, beziehungsweise auch komplett Verspätung hat. Wir sind in Zürich angekommen. Da ist Can, Lara, da hinten irgendwo meine Eltern. Alle mega schön, wenn wir euer Outfit zeigen. Can hat sogar noch einen Pulli an. Sehr schick. Wir wollen jetzt noch auf eine Kollegin von mir warten und dann laufen wir zum Kaufladen und es schifft. Also ich bin eigentlich fett für nichts zum Coiffeur, aber scheiß drauf. Also es ist so fest weit Winkel, man sieht gar nicht. Oh mein Gott, und ich habe meine Nägel ja nicht können machen. Der Can, Ehrenmann, er hat einfach einen Nagellack dabei. Wir sind jetzt drinnen, da ist die Fotowand, Alter, man sieht so nichts. Wie fühlst du dich? Ich tue das Durchschnittsalter aufdrücken. Wir haben so ein Bändeli bekommen jetzt da. Hallo YouTube! Alter Mann, ey, das ist ein hure geile Kameramann. Ja, der Ton ist wahrscheinlich hure gut hier, gell? Das ist der beste Ton. Und freust du dich auf das Event? Nee, denkst du, wünschst? Scheiße, Alter. Kein Alkohol da. Ey, der Can ist irgendwie am Reden, niemand weiß warum. Einfach in 20 Minuten, alle. Hallo, ich sehe voll scheiße aus. Dann habe ich dem Can einen fetten Korb gegeben. Hey Chris! Hi! Willst du etwas Cooles sagen? Abonniert alle. Ja, eben. Ah, oh, ah. Hey, ich hoffe, ich gewinne, aber ich glaube nicht. Wer ist mit dir nominiert? Ich weiß es nicht. Aber meine Mom wird interviewt mit einem Schwingbesen. Und ich habe Nagellack mitgebracht, weil ich so fresh bin natürlich. Und sie sind das gerade am Auftragen. Ey, es wird so nichts, es wird so nichts. Wow! Und dann sind die Awards verteilt worden. Ich habe zwar nicht alle gefilmt, aber einfach meine Friends. Und darum zuerst mal Kategorie Fashion. Swiss Influencer Award in the category of Fashion is... Dann ist Entertainment gekommen. The winner of the 2021 Swiss Influencer Award in the category Entertainment is... Anita. Und zu guter Letzt ist die Kategorie Lifestyle gekommen, in der wo ich nominiert war und als erstes Mal vorgestellt worden bin. Nucky Style, a young lady named Natalie Souza from the Zurich Oberland. Nucky's Swiss German YouTube videos are about a variety of topics that concern her as a young woman and are watched by tens of thousands. Her success also continues on Instagram and TikTok. All that's left to say is... Ja, und dann ist der Gewinner vorgestellt worden. The winner of the 2021 Swiss Influencer Award in the category of Lifestyle is... Und dann haben wir den Abend trotzdem noch irgendwie genossen. Hallo! So, ich bin jetzt auf dem Heimweg, beziehungsweise ich nur noch mit meiner Family. Wir laufen jetzt gerade zum Auto. Auf jeden Fall, es war ein mega, mega nicer Abend gewesen. Ich habe mich sehr gefreut, wieder mal ein paar Homies zu sehen. Und einfach allgemein, ich habe mega viele neue Gesichter auch kennengelernt und so. Ich lege nie mehr in meinem Leben Hohe Schuhe, so ein Award, es tut so weh. Jetzt kommt gerade mein Dad und ich bin so froh, dass ich ins Auto rein kann. Rein! Ah! Meine Schwester, ihre Füße machen so weh. Und meine Mom muss sie jetzt ins Auto tragen. Du bist in der Säcke! So, zu Hause angekommen. Wir haben alle fette Fressattacken. Was machst du dir? Gar nichts, ich tue nur den Kühlschrank aufräumen. Ah, perfekt. Und zwar mache ich mir jetzt Herdöpfelstock. Oh, ich freue mich so. Oh, es schmeckt so geil. Und dann habe ich irgendwie nichts mehr gefilmt, aber mein Herdöpfelstock war sehr fein und ich habe den Abend eigentlich mega genossen. Danke auf jeden Fall fürs Zuschauen und wehe, liket das Video nicht. Tschüss! Fertig!